Diese 6 Survival-Lagerfeuer musst du kennen. Nummer 1, das Tipi. Es ist einer der einfachsten und intuitivsten Feuer, die man aufstellen kann. Ein Negativpunkt ist, dass es leider nicht sehr lange brennt. Nummer 2, das Schwedenfeuer. Dafür braucht man einen Holzstamm und eine Axt. Wenn man es gebaut hat, ist es ein wenig schwierig zu entzünden. Jedoch, wenn man es schafft, brennt es sehr lange und es bietet direkt eine Kochmöglichkeit. Als nächstes haben wir das Pyramidenfeuer. Hier schlichtet man das Holz von unten nach oben mit immer kleiner werdenden Holzstücken. Wenn man es dann anzündet, brennt es ganz langsam von oben nach unten. Nummer 4, das Blockhausfeuer. Hier stapelt man gerade Stöcke immer gegenüberliegend, so dass man eine Blockhausform erhält. Diese Art von Feuer brennt sehr sauber und hitzeintensiv. Jedoch hält es leider nicht sehr lange. Hier haben wir das Sternenfeuer. Das ist so aufgebaut, dass kleinere Baumstämme wie ein Stern aneinander stehen. Der große Vorteil dabei ist, dass wenn das Feuer erlischt, muss man nur die Baumstämme nach innen schieben. Es erzeugt zwar nicht die meiste Hitze, hält aber sehr lange. Und zum Schluss das Anlehnfeuer. Das ist perfekt, wenn es etwas windig ist und du blitzschnell ein Feuer benötigst. Man bekommt auch sehr schnell sehr viel Hitze zusammen. Für ein ausführliches Video geh jetzt auf meinen YouTube-Kanal.